So, ja. Frei, Runde 1. Das war die erste Runde. Informationen zu beiden Kämpfern in der Rundenecke. János Petrovic aus Ungarn wurde geboren 1971, 49 linke ist gut, ja, aber mehr rechts rumgehen, weil er seine linke Hand immer fallen lässt. Ja, und dann kannst du deine rechte gleich rüberhauen. Und genauso den linken Auftrag richtig reinwurfen. Ja, genau, Mann, das wurde geboren am 11.11.2000. der sieht dich doch gar nicht. So wie wenn du dich bewegst, sieht er dich doch gar nicht. Linke gerade durch die Mitte, rechts rüber, rechter hinterher. Ja, oder wenn er kommt, die rechte gerade genau in die Mitte rein. Und dann kannst du den linken Aufwärtshaken hinterher bringen. Rückfrei zur zweiten Runde. Petrovic. Box.
Stopp! Die rechte schön tief ansetzen. Zur Brust. Ja, nicht, dass du oben die Platte triffst. Ja, ja, ja. Und dann ruhig mal am Mann, nicht ruhig mal reinrucken. Ja, mit 2 linken Aufwärtshaken. Ja, wenn du so dran bist, ne? Den rechten Kopfhaken mitnehmen, linken Aufwärtshaken und dann einen knallharten linken Kopfhaken hinterher. Ja, und schön durch die Mitte über. Ja, die mag er ja nun gar nicht. Ja, ja, aber die rechte ganz tief ansetzen. Lieber das Brustbein treffen als die Platte. Ja, tief aber so. Rückfrei zur dritten Runde. Otto. Box. KO. Sehr schön zugeklebt. Jetzt. Zielruhe. Meinst du? Ja. Ich finde die Treppen runter. Bleib stehen, hier, bleib stehen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, zur Information, Nick Klappert
sollte in diesem Kampf eigentlich gegen Marco Schulle-Schulze boxen. Der Schulle liegt leider kurzfristig im Krankenhaus. Und deswegen ist der junge Mann aus Ungarn, János Petrovic, kurzfristig eingesprungen. Sind wir ihm nicht gar so böse, sondern sagen vielen Dank. Dein Mann hat... Nee, nicht dein Mann, aber die Gegend von. Dein Mann hat das angebracht. Diesen Schein hat eigentlich der linke Aufertragung gemacht. Hast du gemerkt? Und da hat er, der Schmerz kam und da hat er das Ding runtergenommen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, und hier das offizielle Urteil. Ringrichter Kamen Petrov aus Sofia zählte János Petrovic nach 2 Minuten 46 der dritten Runde aus und damit Sieger durch K.O. und weiter unbesiegt aus Fürstenwalde, Nick Klappert.